Ich heiße Doris Pauletta, komme aus der Schweiz und wohne jetzt in Cassapa. Und hier bin ich seit 1. März 2022. Ich fühle mich wohl in Paraguay. Die Paraguayer sind freundlich und sind auch hilfsbereit. Vieles ist sehr einfach hier in Paraguay. Zum Beispiel habe ich noch ein Zimmer angebaut, da braucht man keine Bewilligung, man baut einfach. Und natürlich als Rentner bezahlt man hier keine Steuern. Das ist ja auch ein schöner Aspekt. Und das Wetter ist natürlich auch toll. Es ist jetzt Herbst und wir haben 20, 25 Grad. Ja, es gibt viele Aspekte, die schön sind. Paraguay ist natürlich auch das Land der Möglichkeiten. Also wenn jemand hier etwas machen will, dann kann er es einfach machen. Beispielsweise sind Handwerker sehr gesucht und das wird auch geschätzt. Also hier, man kann heute ein Geschäft aufmachen, problemlos. Ich habe dann einfach gesehen, dass man hier die Tiere relativ schlecht behandelt und die haben ja auch keine Lobby. Und dann habe ich gedacht, da müssen wir was machen. Und ich habe mich dann mit der lokalen Tierärztin, mit Camila Salubi, vernetzt und sie hat dann gemeint, ja, das ist mir schon lange eine Herzensangelegenheit. Wie können wir das vonstatten? Wie können wir das organisieren? Ich habe sie dann mit der Julia Thompson, das ist eine deutsche Tierärztin, die in Independencia wohnt, vernetzt. Und dann haben wir im Juli den ersten Kastrationstag gemacht. Wir haben an diesem Tag Straßenhunde und Straßenkatze eingesammelt und über 100 Tiere kastriert. Wir hatten auch ein Angebot für ärmere Leute, dass sie zu einem Spezialpreis ihre Tiere bringen konnten, um sie zu kastrieren. Und das war dann ein voller Erfolg. Jeder Einzelne könnte natürlich helfen, indem er die Tiere kastriert. Weil das ist im Prinzip das Nachhaltigste. Und was halt auch immer wieder komisch aufstößt, sind diese Züchtungen. Es gibt ja auch hier Züchtungen. Ich kenne jemanden, die alle halbe Jahre kriegt die Junge und die werden wieder verkauft und die wird weiter gezüchtet. Dabei hat es ja so viele Tiere. Und da hilft eben einfach nur die Kastration. Jeder Einzelne kann uns natürlich unterstützen, teilweise mit Spenden, weil die Paraguayer haben ja nicht so viel Geld. Und da sind wir auf Spenden angewiesen, damit wir diese Kastrationen durchführen können. Wir haben auch eine Frau, die hat 12 Hunde. Die hat sie alle von der Straße aufgelesen. Wir haben jetzt diese Hunde kastriert und wir spenden das Futter für sie. Und es braucht natürlich auch Aufklärung in der Schule. Da sind wir auch dran, dass wir schon mit Lehrern darüber gesprochen haben, dass man die Tiere anders behandelt. Leider behandeln viele Paraguayer Tiere nicht gerade sehr liebenswürdig. In der Schweiz habe ich mich auch schon für den Tierschutz eingesetzt. Ich habe einfach gewisse Organisationen finanziell unterstützt. Ich hatte keine Zeit, da mehr zu tun. Aber hier, als ich dann das so sah, das ganze Elend, hatte ich einfach das Gefühl, da müssen wir was tun. Und vor allem, weil es ist einfacher hier. Wir haben diese Kastrationen gemacht, ohne jegliches Formular, ohne nichts, ohne Behörde. Und es ist gut gegangen. Alle Tiere haben überlebt. Und der Spirit war super. Meine Stärke ist auch, indem ich Leute miteinander vernetze, sie zusammenbringe und organisiere. Und ich bin ja auch für das Finanzielle zuständig, dass das klappt. Und ja, es ist ein gutes Gefühl, wenn wir den Tieren helfen können. Seit ich jetzt da im Tierschutz tätig bin, habe ich natürlich auch viele Menschen kennengelernt. Und das ist auch ein super Gefühl. Also wenn ich da durch die Straßen gehe oder zum Teil auch mit Leuten zusammenkomme, dann kennt man mich. Und das finde ich ganz toll. Der Tierschutz macht mir sehr viel Freude und gibt mir auch eine gewisse Befriedigung. Cassapa ist ja relativ klein und wenn ich irgendwo durch die Straßen fahre oder gehe, dann winken mir die Leute und sagen, ah, du bist doch diejenige, die da Kastrationen durchführt. Und ja, das finde ich schön. Die Anerkennung findet statt. Die Leute schätzen es, was wir das angefangen haben und mit der Zeit wird es auch ein Selbstläufer.
Camilla hat bereits vor einiger Zeit dann selber so einen Tag, Kastrationstag organisiert. Und das ist ja auch das Ziel, dass die Leute selbstständig werden und merken, es muss was getan werden. Es gibt ja verschiedene Tierschutzorganisationen also in Paraguay. Wir sind jetzt zuständig für Casaba und die Umgebung. Dann gibt es aber zum Beispiel in Villarrica gibt's eine Frau, die Dorita, die kümmert sich vor allem um Katzen. Die hat ein Haus mit zig Katzen, um die sie sich kümmert. Und dann die Julia Thomsen mit ihren beiden Ärztinnen, die haben auch wieder einen anderen Tierschutz, Independencia. Dann gibt es in der Nähe von San Bernardino eine sehr große Organisation mit Evelyn Huber. Das sind etwa 12 Leute, die da im Vorstand arbeiten und die machen auch sehr viel für die Tiere. Jede Organisation versucht ja, die Tiere irgendwie zu Adoption freizugeben. Für Leute, die Tiere suchen. Und Welpen gehen in der Regel relativ gut, die sind schnell dann mal weg. Erwachsene Tiere ist immer sehr, sehr schwierig. Aber hier versuchen wir uns auch gegenseitig zu unterstützen. Wir sind über Telegram mit den verschiedenen Gruppen vernetzt und auch im regen Austausch, auch wenn mal irgendwas ist. Wenn wieder jemand etwas Geld braucht oder sonst einen Ratschlag, sind wir füreinander da. Finanzierung ist natürlich so ein Thema. Am Anfang gab es sehr viele Spenden, aber mit der Zeit sind oder bleiben sie aus. Was machen wir? Wir organisieren Flohmärkte. Es gibt viele Menschen, die uns viele Dinge schenken, beispielsweise auch Einwanderer, die zurück nach Europa gehen, lassen wir die Sachen da. Dann organisieren wir Flohmärkte und da gibt es auch immer wieder etwas Geld. Gott sei Dank braucht man ja nicht so viel hier. Ja. Wenn es jemandem langweilig wird, da gibt es hier ganz viele Möglichkeiten, sich einzubringen. Auch die ganzen Schulen, die haben auch zum Teil ein großes Problem. Die Schulmaterial müssen die zum Teil selber kaufen und die haben ja auch kein Geld. Und mit den Lehrern, also da kann man sich auch einbringen. Gut, mit den Tieren kann man helfen. Oder wir sind jetzt hier in Casaba auch mit dem Altenheim dran, dass wir da versuchen, Tiere zu platzieren. Also morgen werden wir ein paar Katzen bringen. Das tut den allen gut, aber man muss natürlich das auch vorsichtig angehen. Wir werden dann für das Futter sorgen. Also so kann jeder im Prinzip sich einbringen. Und ich würde auch vielen Einwanderern raten, mal zu so einem Paraguayer zu gehen. Zum Beispiel wie Mirta, wie die wohnt, ne? So in ihrer Bretterbude mit allen Tieren. Vielleicht werden sie dann auch ein bisschen zufriedener.